Ich hoffe es wird hier heiß. Das war jetzt nicht beabsichtigt. Pah, das stinkt. Pah, das ist schlimmer als Fisch. Verdammt, ich habe mich verpolt. Oh Mann, das ist mir ja schon seit EWIG-keiten nicht mehr passiert, dass ich ein Elko verpolt eingebaut habe. Und dann ist er mir dann noch um die Ohren geflogen. Das habe ich ja schon ewig nicht mehr gehabt.